vergessen, den Bauchgurt zu lösen. Du musst auch den ganzen Weg nochmal hoch, gell? Ja, jetzt geht's los. Ja, in Leipzig. Genau, hier. Hier ist der Schachteingang. Ach, hier ist der Eingang. Mhm. Hier ist der Eingang gewesen. Im Übrigen, als wir vorhin gedacht haben, dass die Verbindung zwischen Haupthaus und Schule ist, wo wir eingegangen sind, kamen wir am Arsch der Welt irgendwo raus und gefühlt 500 Meter entfernt. Jetzt sind wir wieder beim Haupthaus, weil wir zurückgelaufen sind. Und wir sind mal kurz wieder in diesem kleinen Örtchen, was sich damals gebildet hat. Wir sind jetzt gerade durch das Haupthaus einmal durch und hier sieht man die Ställe und Werkstätten. Ja, dann geht es hier weiter. Dann geht es da weiter runter. Das wird keine Kirche gewesen sein. Oder halt so Versammlungsräume. Oder Werkstätten. Werkstätten, die haben hier gearbeitet. Da oben, das war ein Schornstein. Arbeiten. Das ist ja. Verschwinde. Ja, hier sieht es jetzt nach Produktionsstätten aus, nachdem wir oben im Hauptdorf waren. Im Hauptdorf ist gut, es sind ja also nur ein paar Gebäude, ein richtiges Dorf war es ja auch nicht. Es war halt im Endeffekt dafür da, die Leute unterzubringen, zu versorgen und die Verwaltung des Ganzen zu machen. Hier sieht es jetzt auf jeden Fall aufgrund auch der Schornsteine, die hier sind, hinter mir irgendwo, ja, genau da, sieht es halt danach aus, dass hier die Produktionsstätten waren, wo halt das Schiefer entweder verarbeitet wurde oder auch für die V2. Schwer zu sagen, wenn ihr es wisst, könnt das gerne mal kommentieren. Aber auf jeden Fall waren das mit Sicherheit Produktionsstätten für die Arbeiter. Ja, auch relativ viel Graffiti hier leider, aber gut, ist halt wahrscheinlich gut gelegen gewesen für die Schmierer. Kannst du mal langlaufen, bitte? Mal gucken, ob das hält. Soll ich Rucksack auflassen? Ja, ja, mit Rucksack. Meine auch noch. Soll ich deinen auch noch mitnehmen? Ja, bitte. Gebt mir mal bitte eure Rucksäcke. Ja, schön. Schön kaputt.
Achtung, Achtung! Haltet mal straff! Haltet mal straff! Einen Meter noch! Oh, da geht er fast bis runter hier. Wir haben jetzt unseren Lagerplatz aufgebaut hier. Wir werden kurz mal uns umgucken. Wir mussten da relativ schnell alles aufbauen, da es höllisch geregnet hat. Viele haben es uns ja gewünscht, dass es schlechtes Wetter wird. Das hatten wir tatsächlich. Wir konnten aber Gott sei Dank schnell genug noch alles aufbauen, sind jetzt dabei, ja, ein kleines Feuerchen zu machen, Essen zuzubereiten. Und dann wurde ja noch gefordert, dass wir Bier trinken. Also werden wir auch noch Bier trinken und dann nebenbei eure Fragen beantworten. Ja, war auf jeden Fall ein erlebnisreicher Tag. Morgen geht's weiter. Wir werden jetzt aber zwischendurch noch ein bisschen berichten vom heutigen Tag. Was sagst du dazu, Diggi? Ja, es war feuchtfröhlich. Vom Rucksack abseilen bis ja, Abstürze war eigentlich alles dabei bis jetzt. Ja, Habe ich gespoilert. Es wird später reingeschnitten. Hier ist Diggi und mein Schlafplatz. Mal gucken, wer friert und wer nicht friert. Ist nichts aufgeräumt hier. Oh, ein Chaos hier. Ja, Chris seinen Platz. Erst essen, dann aufräumen. Und dann auch noch alles nass. Happy, happy. Ihr seid alles Kulturbolschewisten. Und schön Gekocht werden am Feuer. Jawohl, Überblutwurst-mäßig. Genau. Essenstechnisch gibt es heute Fertiggericht, schönes EPA von der Bundeswehr, Gulasch mit Kartoffeln und Rind. Ja, mal gucken, wie das schmeckt. Ja, andere Leute kochen dekadent hier. Ich habe nur das, weil ich durfte nicht einkaufen. Wurde mir untersagt. Ja? Freut mich. Ist ja das Wichtigste. Wenn es meinen Kameraden gut geht, dann geht es mir ja auch gut. Was gibt's denn bei dir Feines? Linseneintopf mit Mettwürstchen. Nicht so gut wie Bratkartoffeln mit Speck, Tomaten und allen anderen Zutaten, aber Doch, ich finde schon, weil ich habe Mettwürstchen und oh, das stimmt. ja, Sieht auch sehr lecker aus. mal ja schön. Oh, da sind Gänse drin. Bei zur Not haben wir ja noch Knackwurst, ne? Ja. Und Whisky. Selbstgeschlachtete Knackwurst von Robert. Muss ich da Werbung jetzt einblenden? Ja, musste Werbung einblenden. Nachdem wir uns jetzt gestärkt haben, Lager aufgebaut haben und so weiter, kommen wir jetzt mal zu höchst interessanten Sachen. Wir haben ja heute doch einiges schon erlebt. Aber die Leute, die das Video gucken, interessiert natürlich auch andere Sachen. Zum Beispiel, erstens, die wichtigste Frage, wie bist du zur Politik gekommen oder wie bist du politisch geworden? Politisch bin ich geworden, schon durch meinen Vater. Der hat sich ja, alter Soldat natürlich, NVA-Zeiten, die waren noch ein bisschen anders gestrickt. Und auch so geschichtlich hat sich mein Vater immer sehr interessiert. Und dadurch bin ich auch
so geschichtlich und politisch anders aufgewachsen wie, sage ich jetzt mal, heutzutage so manch anderer. Also da hast du halt einmal altdeutsche Bücher gelesen und hast da das auch von anderen Seiten gesehen. Ne? Allgemein auch so in der Jugend, ich meine, man durchläuft klar viele Phasen, wo man halt nicht so richtig weiß, was man halt so machen soll. Aber das war dann halt schlussendlich so der nationale Weg für mich eigentlich entscheidend, was dann auch die einzigst richtige Entscheidung war. Wo ich sage, das hat für mich auch Lebensinhalt und ist auch, sage ich jetzt mal, familientechnisch und so ist das alles prägend. Wie lange, sag ich mal, bist du jetzt in den Kreisen, politischen Kreisen so unterwegs? Ja, bestimmt auch schon 10, 15 Jahre. Oh, Zeit vergeht, wa? Zeit vergeht, wir werden alt. Aber die Zuschauer wollten ja auch, dass wir etwas trinken. Daher stoßen wir zumindest mit unserem schönen schottischen Whisky mal an. Ja. Aufs Wohl, Zum Wohl. auf euch und auf die Gesundheit. Ja. Nicht auf die Corona-Gesundheit, auf die allgemeine Gesundheit. Aber das ist bekömmlich, oder? Ja. Könnte man glatt 2-3 Flaschen von trinken. Viele Leute kennen dich ja wahrscheinlich gerade unter dem, oder bundesweit tatsächlich unter dem Bereich Musik. Du Ja. machst ja Musik. Erzähl mal was über euer Musikprojekt, beziehungsweise wie bist du zur Musik gekommen? Also aktuell ist ja so, wir sind jetzt zeitnah, ja, das sind der Klampfe und ich. Grüße Klampfe. Hallo Klampfe. Und das Projekt betreiben wir jetzt öffentlich, jetzt knapp 6 Jahre, wo wir das komplett öffentlich gestellt haben, zeitnah. Vorher war es halt immer unter Digi und Klampfe. Und dann haben wir halt irgendwann angefangen, haben gesagt, Mensch, da muss doch mal ein ordentlicher Name her, immer Digi und Klampfe, irgendwo auf Flyern, gell? Das ist nicht so das Passende. Und da haben wir dann halt angefangen, einen Namen zu suchen und letztendlich ist es zeitnah geworden. Wie kamt ihr darauf? Nur interessiert mich persönlich auch mal, muss ich sagen. Wir brauchen zeitnah einen Namen. Was klingt denn auch zeitnah? Also wir haben, ja wirklich komischerweise, wir saßen bei der Videotelefonie und haben Bier getrunken. Ah, das ist immer gut. Und haben halt wirklich überlegt, Mensch, wie können wir uns nennen? Und es sind wirklich die kuriosen Namen rausgekommen. Und wir wollten halt auch nicht dieses Militärische oder wie du das halt so kennst, gell? Die ganzen Bands, Sturmwehr oder so. Gell? Sowas wollten wir halt nicht. Wir wollten eigentlich irgendwas, was zeitlos ist, gell? Und was auch immer im Wortschatz immer wieder auftaucht. Und das war halt zeitnah. Wie kamst du zur Musik? Also musikalisch ist es bei mir so gewesen. Mein Familienkreis, Onkel, Cousine, mein Vater, die sind alle musikalisch. Mein Onkel hat 2 Bands gehabt, Rockbands. Meine Cousine ist Sängerin. Mein Vater, der konnte Akkordeon, Keyboard, Gitarre und da bin ich da halt so reingewachsen. Ja, und dann irgendwann hast du halt im größeren Alter hast du dann halt die Leute so kennengelernt, die auch musizieren. Und ja, und da habe ich mir das dann irgendwann selber beigebracht. Also ich war in keiner Musikschule oder so. Alles selbst beigebracht oder in der Schule Musikunterricht halt gelernt, ja, damals. Aber angefangen habe ich eigentlich richtig Musik zu machen, so ungefähr mit 14 Jahren. Wo wir beim nächsten Thema sind, für dich ist ja zum Beispiel diese Wanderung, also gerade auch dieses Outdoor-Leben, Survival-Leben ja nicht was du jetzt mal spontan mitmachst. Also bei anderen, mit denen ich unterwegs war, zum Beispiel mit Barney oder mit Dan aus Schweden, Ja. da war es ja so gewesen, die haben also eher selten mal sowas gemacht. Du Ja. bist ja doch eher in diesem Hobby, ist es ja nicht nur, für manche ist es ja auch Lebensinhalt. Ja. Du bist ja schon länger in diesem Bereich. Seit wann machst du das ungefähr? Tatsächlich Outdoor, das erste Mal habe ich so im Kindheitsalter gehabt. Da habe ich immer bei Omi, wenn wir am Wochenende bei Oma waren, auf dem Grundstück, da habe ich mir halt meine Dackelgarage mit einer Bundeswehrplane aufgebaut und habe da drunter gelegen den ganzen Tag und habe da hier mit meinem Taschenmesser rumgeschnitzt und so. Ja, das ging dann ungefähr schon so mit 10 ging das schon los. Und hat sich dann jetzt über die Jahre weiterentwickelt, weil irgendwo ja auch unser ganzes Denken und Empfinden ist ja auch naturell geprägt. Ja? Wir wollen ja immer der Natur mal wieder näher kommen und mit der Natur leben und es auch schätzen lernen wieder. Und da hat sich das dann so entwickelt, dass ich über die Jahre immer mehr in die Natur gegangen bin. Ja, ich hatte mal einen YouTube-Kanal, habe ich aber dann zeitlich leider nicht mehr geschafft, weil der dann die Musik kam, Familie, Kind. Ah, Ja. alles geht immer nicht, das stimmt. Ja, und da musste man sich dann irgendwann entscheiden, was macht man so weiter. Was wir so projektmäßig, also nicht nur auf den Outdoor-Bereich gezogen haben, sondern auch im Leben jetzt so vorhaben, die nächsten Jahre und so weiter. Mir selber schwebt vor, natürlich diesen YouTube-Kanal, den wir jetzt hier oder den ihr gerade guckt, natürlich weiter voranzubringen. Ich habe den ja seit letztes Jahr Juli, wo ich angefangen habe. Ansonsten hatte ich ja im letzten Jahr meine Ausbildung zum Outdoor- und Survival-Trainer abgeschlossen. Das ist für mich noch
ein ganz wichtiges Thema. Aber das ist so ein Projekt von mir, auf was ich tatsächlich richtig Lust habe. Nicht nur, um irgendwie Geld zu verdienen. Klar, ist auch ein Hintergedanke, muss ja auch. Natürlich. Irgendwie muss man sich ernähren. Aber andererseits auch, um den Leuten solche Sachen beizubringen. Weil wir gerade in den letzten Jahren ist dieses ganze Outdoor-Leben auch stark am Kommen. Ja. Nicht nur bei uns im politischen Bereich, sondern auch im Mainstream. Dass immer mehr Leute wandern gehen, rausgehen und so weiter und so fort. Ansonsten gibt es natürlich andere Projekte noch, die ich parallel habe. Momentan bin ich dabei, einen Naturschutz- und Tierschutzverein zu gründen. Da sind wir Das ist sehr gut. Ja. momentan in der Gründungsphase. Also die Formalien sind abgeschlossen, jetzt geht es halt noch zum Gericht und so weiter. Was ich politisch sehr wichtig finde, weil momentan muss man leider sagen, es versteift sich sehr viel auf diese Corona-Proteste. Alle freuen sich zwar auf große Demos zu gehen, aber was kommt danach? Und viele Themen werden tatsächlich seit Jahren bei uns ausgeblendet. Das ist zum Beispiel der Naturschutz und der Umweltschutz. Und da geht man ja einher, wenn man jetzt auch so im Outdoor-Leben ist. Klar, passt irgendwo zusammen. Ist in Ordnung. Ansonsten Projekt für die nächsten Jahre mit der Familie Grundstück finden und irgendwo ein Grundstück in Mitteldeutschland finden. Ja. Daher auch nochmal der Hinweis auf die Initiative Zusammenrücken in Mitteldeutschland, wo ich den letzten Podcast mit hatte. Das ist eine ganz wichtige Sache. Hört euch den Podcast auf jeden Fall an, der im Bereich Krisenvorsorge diesmal war. Ansonsten werde ich hier den Telegram-Kanal auf jeden Fall nochmal beim Zusammenrücken verlinken. Da könnt ihr euch dann alle möglichen Infos dort angucken. Gut. Also aktuell ist es ja so, wir wollen die zweite CD rausbringen von uns, oder Volume 2. Gestaltet sich momentan alles so ein bisschen schwierig. Dank Corona halt mit Zusammentreffen und auch zeitlich, weil wir ja trotzdem noch arbeiten gehen. Wir machen ja die Musik nicht hauptberuflich und wohnen nicht mehr am selben Ort. Und da hast du halt auch zeitlich, bist du da irgendwo ein bisschen eingeschränkt. Dann hast du noch Familie, Kind, Frau und so. Und da schleift das momentan noch so ein bisschen. Aber es ist in Planung. Lieder werden geschrieben. Und ja, mal gucken, ob dann in Zukunft nochmal irgendwo mit jemandem eine Split-CD ist. Es wird dann auch eventuell dann so kommen, dass wir noch ein Musikvideo machen. Inwieweit das dann gedreht wird, das haben wir uns so noch nicht überlegt, oder zumindest haben wir das noch nicht entschieden. Aber es wird definitiv ein Musikvideo kommen. Brauchen natürlich noch das passende Lied dazu. Ja, so wird es momentan dann laufen. Wie kommst du, also wenn du die Texte schreiben solltest, wie kommst du auf die Texte? Was gibt dir da Inspiration oder wonach gehst du da? Erstens mal ja auch politisch. Ja? Wir gucken halt, wie sieht es politisch aus ringsrum. Ja? Was tut uns persönlich stören, aber auch wenn wir jetzt zum Beispiel auf unserer Seite Fans haben oder was, die uns mal schreiben, hier singt doch mal über das und das. Gell? Das nehmen wir natürlich auch mit rein. Oder versuchen es zu verwirklichen. Ja, und ansonsten natürlich auch singen wir gern über Heimatliebe, Familie, weil das ja natürlich essentiell wichtig ist. Ja, geht eigentlich ja fast jedem so. Ja, bist halt stolz auf deine Kinder und alles. Wir probieren halt immer so das Gedankengut von uns mit einfließen zu lassen. Ja, das... Ich liebe ja Natur und Feuer. Bevor ich in meiner Wohnung bin. Nur scheiße den Wind, wenn er ungünstig steht. Nächstes Mal machen wir das im Studio und blenden das ein. Genau, wir machen dann hier. Kennst du diese Öfen von früher mit diesen künstlichen Feuer drin? Genau. Ja, So ein wo du einfach nur einen Ethanolofen. Schalter drückst hier, zack, und dann brennt. Richtig. Und dann drehen uns wenigstens nicht die Augen. Wie hier in der Natur. Ja, ist ja eklig natürlich. Nee, aber wir machen das halt schon so. Wie gesagt, das Land inspiriert uns. Ja, es gibt ja schöne Flecken hier. Wir bereisen natürlich auch Deutschland bundesweit. Gell. Es ist ja nicht nur immer, dass wir an einem derselben Stelle sind oder in einem Bundesland. Wir sind ja, wie gesagt, bundesweit unterwegs. Und das lassen wir alles mit einfließen. Hat inspiriert wahrscheinlich. Also ich bin ja komplett unmusikalisch, muss ich mal dazu sagen. Aber es inspiriert natürlich. Also ist ja bei mir so, auch wenn ich irgendwelche Grafiken mache oder Zitate suche. Ja. Es gibt ja so viel, was inspiriert in diesem Land. Also man braucht ja bloß die Augen aufmachen oder auch durch die deutsche Geschichte gehen, durch die Heimat gehen. Und dann hat man ja so viel Inspiration eigentlich auch. So gehe ich, kann ich mir vorstellen, ist im Musikbereich wahrscheinlich auch. Ja, natürlich. Du musst natürlich auch gucken, dass du ein bisschen im Zeitgeist bleibst bei uns. Also Klar. wir wollen es halt auch so ein bisschen moderner machen. Nee, ist ja richtig. Ich meine, Wir klar, leben ja man- Nummer 2021. Das ist Man auch singt richtig. halt auch mal so alte Soldatenlieder oder so. Aber im Großen und Ganzen haben wir uns halt auch gesagt, wir wollen es mal ein bisschen moderner machen. Und ja, mal schauen, wie sich das dann so weiterentwickelt. Ja, ich bin gespannt und wünsche auf jeden Ja. Fall viel Erfolg. Ja, das war es dann erstmal hierzu. Wir werden jetzt noch 1, 2 Schluck Whisky trinken.
Nicht, dass wir mit zurückschleppen müssen, wäre ja auch schade drum. Machen wir es gleich alle. Und dann werden wir uns demnächst zur Ruhe begeben, denn morgen früh geht's weiter. Die Stollen erkunden. Bin ja gespannt, was uns da noch erwartet. Also einiges haben wir heute schon gesehen und ich denke mal, morgen werden wir auch noch einiges sehen. War auf jeden Fall bisher echt witziger Tag. Ja. Mit uns vieren. Die anderen zwei sind ja seltener zu sehen, aber Auf auf jeden Fall war es eine lustige Runde bisher, muss ich sagen. Hat echt Spaß gemacht. Ja, wir freuen uns auf jeden Fall. Ja, dann eine angenehme gute Nacht euch allen und bis morgen früh. Bis morgen. Wenn ich dann nicht ausgeräuchert bin. Einen schönen guten Morgen. Ja, nicht so meine Uhrzeit, wenn wir hier um 6 aufstehen und alle schon rumquatschen, aber es muss ja weitergehen. Daher sind wir jetzt schon früh wach, werden gleich das Lager abbauen. Der Diggi kocht schon Kaffee. Wie hast du geschlafen? Sehr gut, trotz dem Wetter. Also es hat ja ganz schön geregnet zwischendurch, aber war angenehm. Gekuschelt haben wir wohl, aber naja, muss ja Wärme und so weiter, da ist Kameradschaft ein entscheidendes Wort. Ja, also Tarp-Variante hat halbwegs gehalten, innen war zumindest alles trocken, außen durch den Regen, ja, eine kleine Pfütze hat sich drin gebildet, aber ansonsten alles dicht gewesen. Oh. Ist wie im Hotel bei ihm. Frühstück im Bett. 38 Kilo Proviant. Jetzt wird erstmal Müsli gegessen, entspannt. Richtig. Obstplatte und Kaviar am Morgen. Genau, wie es sich gehört. Schön. So. Ja. Gucken, wer da hinten noch schläft irgendwo. Gleich mal wach machen. So. Da schläft, da guckt einer an. Am Höhleneingang. Guten Morgen. Da kommt eine Hand raus. Ja, und hier ist unsere schöne morgendliche